Warte, zieh das da ein bisschen so über. Oh, shit, meine. Oh, ja, nicht das Mikrofon fressen. Ja, einen guten Wünsche. Ja. Und jetzt alles Pfeffer drauf. Ja. Also so, was ich von dem Spiel gesehen habe, soll es recht abgespaced sein. Ich habe keinen Plan von dem Spiel. Ich habe nur mal Trailer gesehen, aber wie gesagt, aus Versehen auch abgeladen gesehen. So, oh shit, das ist ja noch krass. Oh. Wow, Widescreen. Oh. Ich dachte, ich wäre über dich hinweg. Aber ich muss zugeben, es war toll, dich nach all der Zeit wiederzusehen. Vielleicht habe ich mich doch geirrt. Hallo. Ich weiß nicht. Ist wirklich Oh, nicht was erzählt leicht. sie? Komm zu mir, wenn du dich entschieden hast. Schieb den Finger rein. Oh. Ah ja. Oh, ja. Das Nasenloch, ja. Oh ja, bleib da, nein, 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 oh, nein. Oh, geile Titten. Nein, nein, Ja, ein guter Foodie parat. Nein. Das sieht wirklich krass aus. Ja. Hä? Das sieht ganz heftig, ganz anders als scheiße aus. Hä? Wir sind da offensichtlich in einer abgefuckten, einsamen U-Bahn. Wir wissen nicht, wo wir sind, was wir sind, wer wir sind. Wir haben eine hübsche. Geile Frau mit Titten. Ich hätte es jetzt ein bisschen sanfter ausgedrückt, aber ja, in einem schönen, hübschen, geilen Kleid. Hallo, haben Sie Ticket? Ticket? Will ich vorweisen, bitte? Oh, jetzt passiert Billetkontrolle! Was ist das für ein Kreis? Kannst du da wie zoomen, oder? Billett! Machst du das? Oh. Wow! Wow, leck mir am Arsch. So. Die haben so komische Köpfe gehabt. Wow, es brennt, es brennt, es brennt. Kein Feuerlöscher, kein Feuerlöscher. Säckle, Säckle, Säckle. Hallo! Leck, sieht das gut aus. Der Horror-Schaffner-Simulator. Ticketkontrolleur. Horror. Wenn ich Ticketkontrolleur. Was ist das da oben noch? Was ist das? Ticketkontrolleur Der Extreme ist das. Himmelkacke. Ah, ja, wir sind nicht gemacht. Ah. Shit. Okay. Wow, was geht? Eben, es verändert Was sich ist alles hier, ey? komisch. Es ist also, Oh, wow, Wow! Härter Trip, hey. Oh, was ist das? Weißt du, der ganze Tram sieht hür abgefuckt, ist alles verschimmelt. Schau das an, schau mal. Alles Echt wüst. Schwarz, grusig, aber jetzt pass auf, schau mal der Boden an. Der ist frisch putzt, der ist frisch geboren, der glänzt wie Sau, Ja, aber die alles haben andere ist wie und nicht hier genug Geld steht für in der Luft, Putzkraft ja. gehabt in dem Fall. Zürich HB. Ja, hat etwas. Wo So sind die jungen, 1970 wo oder sind die so. jungen Albaner mit dem Energy Drink da? Schau mal, der Boden, Der schau ist mal. blitzeblank, Ich hübscher sehe meine Marmor. Füße. Blitzeblank. Blitzeblank. Alles sieht aus wie Scheiße, aber der Boden ist blitzeblank. Ja, eben, die schauen einfach auf die Details. Oh, was läuft da? Irgendetwas Wie spät ist es? Irgendetwas tut Mohren. Also es ist 5 ab. 5 ab 2. Boah, hier liegt alles Abfall. Hier liegt alles Scheiße. Alles kaputt. Der hätte das auch noch können aufputzen, finde ich. Also, Entschuldigung. Oh, schau mal. Sigi-Automat. Kannst du Sigi süssen? Oh, nein, kannst du nicht. Hallo? Hallo? Die Tapete hat auch schon Schafft bessere er? Tage gezählt. Ja, schau mal. Hallo, Herr Schaffner. Das ist das SBB-Büro, der Hauptsitz. Oh, das Telefon läutet. Nimm's ab. Ja. Ja, müsse, hä? Buddy, seit wann bist du wieder in der Stadt? Wie geht's dir? Gut, Mann, wenn du selber. schon hier bist, müssen wir uns treffen. Kennst du das? Ja. Einfach mal wieder um. Oh, ich Beschwerdebrief schreiben. Liebe, Liebe SC, SBB, nur damit Sie es wissen, dieser Brief wurde ausschließlich mit meinem Mittelfinger geschrieben. Sollte sich nicht verspäten. Ah, Oh, schau, das ist sie wieder die wieder. Geile mit der Schau, das Titte. Tittenmammeli. Bleib da. Die Bleib leuchtet da. richtig. Ich will die Titte greifen. Schau, wie es mit dem Fudi wackelt. Schneller! Titte. Und tschüss. No entry. No Ja, entry. komm Ich mal hier finde, da müssen wir erst recht rein, oder? Ah, Oh dunkel. nein, ich hasse so enge, dunkle Machen wir, ja, Gänge. genau. Shit. Ja, läuft noch gute Musik, hä? Ja, aber Aber es ist Psycho. Oh, Sieht komisch aus. Wieder Küche. Schon Warum wieder sind immer die huere Küchen? Küchen. Da In kann jedem man echt- Horrorspiel gibt es Küchen. Ah. Und Und alte Plattenspieler. beschissene, schau mal da so, was ist das? Ein Aschenbecher. Das sind Hörnle. Und das ist ein Messer. Nein, Das ist, das ist ein Aschenbecher. das ist Älplermakrone. Nein, das ist doch kein Aschenbecher. Ja, Älplermakrone. Ja, das ist ein hure riesiger So Aschenbecher. eine Älplermakrone. Ah, schau, ja, jetzt siehst du, ja, das sind Zigaretten. Ah, hure komisch. Oh, das stimmt. Das sind ja gute Raucher. Ja, schau mal. Nehmt niemals Drogen. Finger weg von den Drogen, ne? Finger weg von Drogen. Marihuana ist nicht gut. Was habe ich machen? Was habe ich jetzt da Tu mal genommen? lieber die Möschen. Tu mal lieber die Möschen, Mama. Let's find help our true. Pass auf. Der schnappende Fisch in deiner Handfläche, das Aquarium direkt neben dir. Was für ein herrliches Gefühl, ein Gott zu sein. Selbst ein kleiner Gott, selbst nur für einen Moment. Ist das ein Rätsel oder was ist das? Was ist das? Das ist einfach ein Psychoscheiß. Das ist wirklich wüst, da die Rohre oben dran Das und ist alles. wüst. Also, Entschuldigung. Das ist echt wüst. Ja. Also, da könnte wirklich mal einer ein Sie bisschen wieder gesehen? renovieren da. Ah, von wo bin ich jetzt gekommen? Was Warte. passiert, wenn ich da in den Spiegel schaue? Da weiß ich nicht, vielleicht sehen wir sein Spiegelbild. Oh. Wow. Oh, mein Spiegelbild, schau Wir mal. sind ja wirklich ein harter Glatzkopf. Ja. Oh, so eine Welle mit dem Kopf. Ah nein, geht ja nicht. Ah, schade. Scheiße. Shut up. Hallo? So alles so kacke. So kahl und Es fühlt sich alles so kahl. kacke an, ja. Nein, also schlimm gesagt, es fühlt sich alles so kaputt an. Haben wir da drin? Ah, schau, ist ein WLAN-Brick. Ah, siehst schau, und das bewegt sich noch. du? Ja. Das heisst, es muss erst gerade am Boden gefallen sein. Aber das habe ich gehört. Kinder und ein WLAN, das auf den Boden gefallen ist. Krass, Ist so eine gackige Geisterstadt, oder wie? Ja, voll. Nicht gern. Voll. Gar nicht gern. Ja, nicht gern, ja. Oh, da oben ist nur ein Velo. Ich glaube, wir sind in Amsterdam. Oder, wir sind Schatten von Schatten von Von Schatten. 1000 Generationen von Schatten flackern an nackten Höhlenwänden. Wenn du ganz fest die Augen schließt, erinnerst du dich vielleicht daran, was welcher davon du warst. Ah, welcher du Ah. welcher davon du warst. Aha. Keine Ahnung. Da liegt irgendetwas auf dem Tisch. Was ist das? Eine Katze. tote Katze, oder gell? Ja, ich hätte auch gesagt, das ist ein Büsi. Oh, Büsi! Armes Pussycat. Das lebt nicht mehr. Lieber noch mal ein Müsli im Ist gelben kaputt. Kleid. Unser ist hier. Ja, mal jetzt blü. Uah! Wow. Shit! Alter, da ist sie wieder. Ist Oh, es wirklich so Papiere. gewesen? Ja, Papiere. Ich kann mich Papiere? so schwer erinnern. Da sind wir voll so entgegengeflogen. So, wow, shit. Aber euch selber sehen wir nicht in der Spiegel. Ich bin fast ein bisschen schade. Wow. Oh. Was ist das? Wow, was ist das gewesen? Ich weiß es nicht. Was ist das? Doch. Shit. Was ist das? Das sind irgendwelche Zombie-Viecher, oder? Ein Stuhl. Angekokelte Leute. Kokelleute. Angekokelte Leute. Siehst du das? Ja. Da würde ich jetzt ganz schnell weg von da durch die leere Türe da. Oh nein, da unten ist ein Viech. Hilfe! Wie sehen die Da Viecher unten noch, aus? keine Ahnung. Ich hab's dir Kommt der näher? Glück da. Scheiße, scheiße, scheiße. Kommt der zu dir? Ja. Sicher, geh noch mal schauen. Oh, ich gehe hier durch. Ich habe mich umentschieden. Oh, da komme ich gar nicht durch. Ich gehe 3 Minuten die Taschenlampe anzuschalten, ich sag's dir. Oh! Vielleicht sie hat sie angemacht! Oh, Scheiße! Ah, in diesem Spiel kannst du sterben, oder was? Wow, anscheinend. Fucking hell. Und jetzt? Rauslaufen? Ja, nein, ja. Ah! Keine Ahnung. Ich kann nichts machen. Ich kann schon da rechts. Zum Beispiel darum. Oh! Wow! Fuck, schau, wenn es dir geht, hey. Jesus. Wow. Hey, das ist ganz ein kaputter Scheiß da. Kaputter Scheiß. Mit diesen Kabel, ganz kaputt. Ja. Hat noch geile Geräusche, hä? Leck, sind das krasse Viecher! Jo mei, ist das ein Hirsch oder was? Ah, das ist ein Hirsch. Ein Hirsch, Das ist ein ja. Hirsch? Das ist super, gell? Das ist ein super Spiel, hä? Was ist ja. jetzt gewesen? Ja, jetzt bist du tot, ja. Jetzt ist Aber ich kann nicht auf die schöne mit dem gelben Kleidchen wiederkommen. Dort sind wir gleich, sie ist hell. Ey, ich hätte dich von nach gesehen, das ist super. Du siehst dich wahrscheinlich nicht mehr von nach. Ich habe das Gefühl, ich muss da durch. Wow! Wow! Ah, wie ein kleines Mädchen! Wow! Ich fahr mal durch. Das ist schon geil. Wie ein kleines Mädchen tu ich umschreien. Das fühlt sich so echt an. Ah, schau mal. Oh, ein Kistchen. Eine Kiste. Eine Kiste. Das Spiel ist im Fall richtig Gollum Elch. krank. Ja. Gell? Ja, so krank wie ich. Nein, kränker. Wow! Ey, wow! Wow! Nein! Ist einer oder zwei? Oder ist das einer mit vier Augen? Oder? Oder sind das drei? Zwei von denen haben ein Auge und der andere zwei Augen. Oder? Ich kann sie nicht mehr anschauen. Das sage ich fremden Frauen ja immer. Warte schnell. Was hast du? Hast du Angst? Hä? Hey, du hast mich jetzt richtig hart verschreckt. Was, ich? Da, ja, du. Also ich hätte jetzt gesagt, die singe sehr gut. Mit diesen leuchtenden Glubscher. Wenn ich so leuchtende Glubscher hänge, singe ich Schon. auch super. Schau, ja, dort ja. unten ist er, siehst du ihn? Nein. Dort unten geradeaus, wo ich hinschaue. Kannst wieder beruhigt zurückgehen. Ja, beruhigt zurückgehen, ja. Ja. Beruhigt. Kein Problem, ich gehe beruhigt zurück. Das ist das Natürlichste von der Welt. Hey, chill mal. Ja, chill, Bruder. Wow. Hey, nein, das ist mega gemein. Mit dir spiele ich nie mehr VR. Ja, toll ist Dolby Surround Effekt. Ja, Dolby Surround. Ah! Was, was siehst du denn wieder? Was ist das? Oh, da kommt etwas. Oh, das habe ich gar nicht gesehen. Das geht ja von hier gar nicht. Das siehst du besser. Ja, der macht nichts. Der will nur streicheln. Der kommt voll da rauf. Ja. Also so Funken sprayen, tut's da. Oh, da musst du mal runter schauen. Wow. Nein! Was ist jetzt passiert? Du bist runtergefallen. Was ist passiert? Gönn dir eine Pause. Ist ein Snickers. Und du sagst noch, schau runter und ich schau runter. Ja, jetzt machen wir uns Patsch.